Hi zusammen, schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt zu meinem Weihnachts-Special. Heute habe ich für euch ein Christmas Dramatic Look. Ich finde, ihr könnt es aber auch an Silvester gut tragen, weil es wie gesagt sehr dramatic ist und ich habe auch Fake Lashes und es ist auch ein bisschen gesmoked und dazu dunkle Lippen und mir gefällt es persönlich sehr, sehr gut. Es ist aber definitiv nichts für den Alltag. Ich hoffe, mein Look gefällt euch. Heute habt ihr aber auch die Gelegenheit, etwas zu gewinnen und zwar damit ihr auch euren eigenen Look schminken könnt. Die Lenka Kosmetikpalette. Hier sind 88 matte Lidschatten und unglaublich tolle Farben, sehr gut pigmentiert. Das war übrigens auch meine erste Kosmetikpalette bzw. Lidschattenpalette, also natürlich nicht die hier, die ist jetzt extra neu für euch, aber es war meine erste Palette und ich war immer super zufrieden und ja, ich finde die einfach toll und ich weiß, dass irgendeine von euch sich bestimmt freuen wird darüber, die Palette zu gewinnen. Ich werde euch anschließend am Ende von meinem Video natürlich im Detail die Farben zeigen und die komplette Palette. Hier sind 88 matte Lidschatten in verschiedenen Farben, also ihr habt da auf jeden Fall eine tolle Auswahl und hier ist auch noch ein Spiegel mit integriert, was ich super praktisch finde und das sind die Farben. Ich möchte sie euch natürlich nicht swatchen, weil das geht ja dann an euch. Ich möchte das nicht anfassen, aber zeigen werde ich es euch und ich finde, da sind echt ganz tolle Töne. Hier sind Naturtöne, starke Farben, hier braune Töne, Erdtöne und Rottöne und Blautöne und auch hier im grünen Bereich habt ihr ganz tolle Farben für den Herbst und ja, also ich finde die Palette super. Die ist ganz toll pigmentiert und ja, ich finde die echt klasse und ich hoffe, ihr freut euch, dass ihr das hier gewinnen könnt. Dazu bekommt ihr auch noch ein Pinsel-Set, das sind elf Gesichtspinsel, das ist von dieser Bambus-Serie. So sehen die aus, die Pinsel sind aus echtem Nylon-Haar und ich finde, die sind auf jeden Fall die optimalen Helfer für deinen täglichen Alltags-Make-up-Look. Die sind super weich und ich finde die echt super und ich hoffe, ihr freut euch, dass ich euch das verlose. Dann habt ihr auch die Möglichkeit, mal von Lenka Kosmetik was auszutesten und ja, ich finde die richtig toll und wenn ihr jetzt noch kein Weihnachtsgeschenk habt für die liebe, beste Freundin, die unbedingt solche Pinsel- oder Lidschattenpalette braucht, dann werde ich euch von Lenka Kosmetik den Online-Shop unten in die Infobox verlinken und vielleicht ist das für euch auch eine Idee, da viele immer wieder anfragen, Maira, was kann ich mir für eine gute Lidschattenpalette bestellen oder was gibt es da, wo ich einfach auch eine große Auswahl habe an Farben und dann sage ich immer, auf jeden Fall Lenka Kosmetik. Und so kam ich überhaupt auf die Idee, euch das zu verlosen, damit ihr einfach auch die Möglichkeit habt, das auszutesten. Wenn ihr an der Verlosung teilhaben wollt, dann werde ich alles, was ihr wissen müsst, unten in die Infobox schreiben. Also guckt da unbedingt nach und ansonsten ist nicht mehr viel zu sagen. Ich hoffe, ihr seid auch schon so in Weihnachtsstimmung wie ich und ja, ich freue mich total auf Weihnachten. Vor allen Dingen, Weihnachten geht ja nicht nur ums Verschenken und dass man Geschenke bekommt, sondern das ist für mich super wichtig, weil wir uns einfach mit der Familie vereinigen und es ist ja einfach so, dass das natürlich nicht immer möglich ist. Vielleicht hat man eine Riesenentfernung, viele wohnen vielleicht im Ausland und das ist dann natürlich nicht so einfach. Und ich finde es gerade da schön, dass wir einfach die Gelegenheit finden, uns irgendwie zusammenzutun, zusammenzusitzen. Und ja, das ist einfach ein Fest für die Liebe, wo wir einfach alles teilen. Und ich finde, es ist egal, aus was für einer Religion wir kommen oder was für eine Kultur wir haben. Ich finde, an erster Stelle steht, dass wir auf jeden Fall zusammen sind und diese Zeit einfach genießen. Und deswegen wünsche ich euch auf jeden Fall eine schöne, besinnliche Zeit mit eurer Familie. Und ja, wir sehen uns zu meinem nächsten Weihnachtsspecial. Ich hoffe, mein Make-up-Look hat euch gefallen. Und hinterlasst mir auf jeden Fall in der Infobox Feedback. Darüber freue ich mich immer unheimlich und ja, ich verabschiede mich. Ciao! Ciao! I don't want a lot for Christmas There is just one thing I need I don't care about those presents Underneath the Christmas tree I just want you for my own More than you could ever know Make my wish come true You know that all I want for Christmas You know that all I want for Christmas I don't care about this Christmas I won't even wish for snow I won't even wish for snow I'm just gonna keep on waiting I'm just gonna keep on waiting Underneath the mistletoe There's no sense in hanging stockings There upon the fireplace Cause Santa he won't make me happy Cause Santa he won't make me happy All I want for Christmas All I want for Christmas I don't want for Christmas Santa won't you bring me the one I really love Won't you please bring my baby to me I don't want a lot for Christmas This is all I'm asking for I just wanna see my baby Standing right outside my door Oh I just want you for my baby A summer rain is passing over And it feels like a dream I could run and look for shelter But you hold on to me I'm under your skies I'm caught in your eyes Don't you know you stopped the room And all that I can see is you I'm standing where the lightning strikes I know this doesn't happen twice You must be my once in a lifetime In a lifetime You must be my once in a lifetime There's so much that I have told you But it's all in my head Ask me anything you want to Cause the answer is yes I'll spend my whole life Just being caught up in your eyes Don't you know you stopped the room And all that I can see is you I'm standing where the lightning strikes I know this doesn't happen twice You must be my once in a lifetime In a lifetime You must be my once in a lifetime So before the storm has passed I just want to ask Can we make this moment last? So before the storm has passed I just want to ask Can we make this moment last? Don't you know you stopped the room and all that I can see is you I'm standing where the lightning strikes I'm standing where the lightning strikes I know this doesn't happen twice You must be my once in a lifetime In a lifetime You must be my once in a lifetime Only note Noirus But I know this is my line You must not be my once in a lifetime It's my line But I know this is my line You must be my once in a lifetime Untertitelung des ZDF, 2020